ARD Text im Auftrag von Funk Riechst du was, Ossi? Hm... Ja... Frühstück. Immer der Nase nach. Oh ja! Ossi, hast du was... Denk dran, ich bekomme den ersten Habs. Schließlich war das meine Idee. Und da steh ich! Oh nein, bloß nicht fallen lassen. Oh oh, man hat uns entdeckt. Das ist natürlich ganz allein deine Schuld, Zrat. Ossi, warte auf mich! Gib mir meinen Bruder oder meine Schwester zurück! Sie laufen ins geheimnisvolle Jenseits. Vielleicht sollten wir doch Hilfe holen. Wie groß sind sie eigentlich? Sehr groß, gewaltig mächtig groß! Oh! Oh! Also dann! Du Zier! Aua! Ich hoffe nur, das Ei ist es wert. Selbstredend, jedes Ei ist es wert, du Dummkopf! Hier! Und jetzt komm! Wer sind diese Burschen? Na dann, Zrat! Jetzt bin ich an der Reihe, das Ei zu tragen! Oh nein! Um Himmels Willen, nicht bleib hier! Jetzt hab ich es verloren! Äh? Aaaaaaah! Aaaaaaah! Ossi, nein! Aaaaaaah! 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 Aaaaaah! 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 Pass auf, was jetzt hat! Verlier bloß nicht, verlier bloß nicht dieses Ei! Harry, wo willst du hin? Oh, ich fühle mich, als wäre ein Berg über mir eingestürzt. Ist er auch. Willst du das, Ossi? Wo steckst du? Du stehst auf mir drauf. Ich stehe hoch. Oh, hast du das Ei gerettet? Oh, das Ei? Ah, du meinst das Ei? Ja, ich meine, ich habe nichts, aber die Kinder, die haben... Ja, genau, die Kinder haben uns das Ei gestohlen. Oh, diese Spitzgruben. Sie haben es wirklich gewagt. Nun, dafür werden sie bösen. Und wie. Und was habt ihr mit meinem Ei gemacht? Deinem Ei? Wir haben gar nichts damit gemacht. Es ist kaputt gegangen. Es ist kaputt? Bevor ich es essen konnte, mein Ei soll kaputt sein. Bleib cool, Ossi. Das war doch nur ein Ei. Das war nicht nur ein Ei. Nein, das war unser Abendessen. Ich warne euch, ihr kleinen Blattlutscher. Kommt mir nicht mehr in die Quere. Verstanden? Lass meine Freundin in Ruhe. Was? Lidlfurt. Wir sind gerettet. Das kann ich auf den Tod nicht ausstehen. Ein größenwahnsinniger Blattfresser. Hanson! Hanson! Ah! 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 Jumper! Jumper! Du hast uns gerettet. Jumper? Wer ist Jumper? Das ist dein Name, du Dummerchen. Jumper ist ein Schafzahn. Er würde uns nie wehen. Nächstes Mal gucken wir erst, bevor wir springen. Glaubst du, dass der Schafzahn die Kids gefressen hat? Das kann ich nur hoffen. Und jetzt wollen wir das Ei suchen und essen. Das Essen ist serviert. Jumper! Komm zurück! Hier kommt, Jumper! Nicht bewegen, Jumper! Schon wieder diese verflixten Kinder, Ossi. Hier kommt, Jumper! Hab keine Angst, Jumper! Wenn sie weiter so schreien, dann verraten sie uns noch! Oh, warte! Schneller, schneller! Kannst du auch gut hinlaufen? Wir haben vier Minuten zuerst! Ich zuerst! Nein, ich zuerst! Diese Gören haben uns zum letzten Mal das Essen versoffen. Was denn? Ihr wollt schon gehen? Jetzt wird erst mal gebadet. Ich nicht badet. Ich grade gestern erst badet. Passt lieber auf, ihr stinkenden alten Eierdiebe! Zufälligerweise sind wir mit einem sehr gefährlichen Scharfzahn befreundet. Ach, Scharfzähne haben keine Freunde. Haben sie doch! Wenn der Scharfzahn euer Freund ist, dann beweist es! Aber Ossi, sie haben doch seinen Schatten gesehen, also mir genügt das. Ihr seid ja vielleicht dumm. Der gruselige Schatten war nämlich gar kein großer Scharfzahn. Das war doch nur ein Baby! Wie? Zera? Ich meine ähm... Ups! Eure Zeit ist abgelaufen, ihr Zwerge! Jumper! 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 Wo bist du? Schnell weg! Beeilt euch! rồi! Ah! Ahhh! Ahh! Aaaah! Komm, Freunde, wir müssen hier lang. Jetzt hab ich aber die Nase voll von euch blöden Blattfressern. Oh, Jumper! Ja, du Zurücksein! Oh, Jumperchen! Jumper, bin ich froh, dass du wieder da bist. Jetzt reicht's. Jetzt spielen wir nach meinen Spielregeln. Ich hasse es, klein zu sein. Keine Sorge, du bist schneller erwachsen, als es dir lieb ist. Schnell, hier über den Baum! Ducky, Spike! Beeilt euch! Spikey, ich hab solche Angst. Ja, ihr schafft es! Ich bin der Erste! Ich bin immer der Erste! Nein! Oh, wie verdammt auf mich! Wenn das ein Spiel war, dann möchte ich es nie wieder spielen! Butcherl identifying, der so gut ist. Schnell, ciao. Mach einmal! Vielen Dank.